Und zur blauen Stunde. Es ist so viel Stahl, Beton, Edelstahl. Dort wird verschwunden, dasselbe für die nächsten Generationen. Davor, an die Landstelle, die Geburt der Venus, wie sie in Transkriktionen, auf einer Buschelschale aus dem Wasser abgehoben. Und zur blauen Stunde. Dort wird im coolen Kegel, im Feuerinsel, teilt sich, wie ein Film, fließt an dieser roten Lampe vorbei, ergibt dann den Lava-Effekt. So, und da war uns irgendwie der Vulkan, Gott, aber überhaupt nicht gewogen. So, und da ist es so schön, die Säulen, die Komfortsticher aufgeben. So, und da ist es so schön, das ist so schön, das ist so schön. Und hier kommt ein bisschen, das ist so schön. Die ist für die Herkulane Zitat Die ist für die Herkulane Zitat Die ist für die Herkulane Zitat